dazu sagen? Du bist da auch einer. Du scheiß Mongo! So, jetzt langt's wieder mit die ADS-Kicks. Glaub ich zumindest. Ja gut, machen wir. Was, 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 was? Was ist denn das jetzt da, Alter? Wir spielen jetzt ohne locker. Ja, ich bin am Start. Gut. Wenn ich fertig bin, darfst du mich einladen, bitte, danke. Ja. Ja, sie ist aber genauso schlecht. Was? Ja. Ich hab aber dementsprechend beschissene Lehrer. Merkst du was? So, ich hab jetzt seit 14 Tagen nimmer gespielt, so gefühlt. Ja, mein Aim war noch nicht so richtig da. Ah, da. Warte mal, Nico. Ich warte mal. Ich glaub, du willst das unbedingt hören, gell? Nein, eigentlich nicht. Vor allem mit so einer schlechten Qualität. Was? Du bist also schlechte Qualität. Dein ganzes Leben ist so schlechte Qualität. Ich geb dir jetzt einmal eine schlechte Qualität. Ja, komm halt her und gib mir eine schlechte Qualität. Wenn du auftrittst, ist überall eine schlechte Qualität. Ich kann dir da sogar Übersetzer beweisen. Das ist eigentlich auch schlechte Qualität. Ja, dann mute die. In real life. Ja. Genau. Weil ich sag's dir, wenn man Leute in real life muten kann, dann war das Leben so viel einfacher. Das stimmt. Was läuft denn da alles hin? Ja. Alter, oh, geil, hoffentlich ist so einer. Komm mal da auf, ey. Wie heftig ist denn das? Alter, geil. Ja, fuck you, Alter. Da hast du alles im Blick. Ja, einigermaßen alles, aber das ist schon, puh. Kannst einpacken gegen mich, hahaha. Der beste Drohnenpilot der Welt. Sie wechselt Magazin, habt ihr das gehört, Leute? So, Nico, bitteschön. Hallo, das ist rechtsextremer Inhalt, sowas darf man auf YouTube nicht sehen. Nicht sagen. Berlin, 30. Hallo! Die Welt brennt, Deutschland liegt in Schutt und Asche. In Schutt und Asche. Und Japan geht es auch nicht besser. Ist die irgendwie geistig umnachtet oder was war bei dem Kerl los? Au, leck mich am Arsch! Ich habe Blausäure, Katzen und genug Benzin, Diesel, die Marinetas der Zweiten Welt. Macht keinen Spaß. Was? Alter. Lisa, man hört nix! Ja, ich mach den Stream jetzt aus.